Ich heiße Sioke Nisken. Ich werde oft mit dem Nachnamen einfach benannt, also Nisken. Gebürtig aus Hamm, in der Nähe von Dortmund. Bei Eintracht Frankfurt. Seit einem Jahr? Zwei Jahre? Weiß ich gar nicht genau. 1,75. Am 22.01.2001. Deutsch. Deutsch und ein bisschen Englisch. Gehe gerne ins Café, spiele aber auch gerne Tennis. Krafttraining ist auch ein großes Hobby geworden. Mein Lieblingsessen. Burger mit Pommes. Alles eigentlich gerne, also Charts, aber auch ab und zu mal ein Schlager, wenn die Stimmung gut ist. Ich freue mich natürlich besonders auf ein cooles Turnier, ein schönes Land und schöne Kultur.